Die Erwachsenen. Klasse nehme ich mal Magier wieder. Reifenring. So, ich hoffe mal, hier läuft es besser. Ach ja, jetzt kann ich ja eigentlich mal parieren üben. Ach so, okay. Aber das Deutsch ist so schlimm. Metallikone. Gib mir Seelen. Ich meine, gib mir Salz. Ach ja, was ich probieren werde, so wenig wie möglich zu sterben. Genau. Red Shard. Ah, du Kleiner. Gib mir deine Seelen. Steinehändler. Schon cool. Red Shard. Steinkleriker. Ah, Diebesausrüstung. Grenada. Dead String. Hab ich den jetzt? Ah ne, ich hab den Greifenring. Boah, voll übersehen. Okay, erstmal Heilung. Oh ne. Das war jetzt auch noch Glück. Heiligtum. Checkpoint. Okay, oberhalb ist ja der Boss, wa? Journey Battle. Einen Geist habe ich bekommen. Ist das eine Magic? Geist, Klasse 1 Gebiet. Ne, hier oben ist der Boss, wa? Boss fight! The Sudden Knight! Glücklicher. Ah, nee. Okay. Oh. Oh, fuck. Heilung. Oh, nee. Jeppa. Gib mir deine Seele. Oh. Gebraucht Fortress Key. Nein. Also. Schwarze Perle. Eine neue Waffe. Ach so. Aber das bringt mir hier unten nix. Ja, komm. Steinzylinder. Fahren Prayers, Klasse 2 Gebet. Okay, dann mal kurz schauen. Oh, sorry. So, okay. Pfeil. Ja, die Umgebung, die wäre schon noch gut. Tada! So, nochmal eine Stufe höher. Am Baum der Geschicklichkeit. Klasse 1 Channeler. Leider bin ich noch nicht komplett. Well of Return. Bag of Salt. Ja, die ist sicher auch besser. Waffnungsschwert, Fuß. Okay. So cool. Oh yes. Oh. Ah ja, das ist die Stelle. Whoa. Whoa, fuck. Ja, das ist doch hier, oder? Ah. Nein. Oh, fuck, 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 fuck. Ja, spreng doch. Oh fuck. Ja, die ist doch nicht so gut. Mich mal. Hier komme ich leider nicht durch. So, wo muss ich denn durch? Phew. Was könnte ich denn verkaufen? Gar nix. Ah, jetzt bin ich hier, genau. Hätte ich jetzt nicht gedacht. Yes, geil. Klasse 2 Magie. Okay. Wo soll ich denn durch? Hallo, mein Freund. Nee, du hast nichts Gutes. Hier unten, ja, komme ich nicht durch. Oh, komm. Komm. Abkürzung. Leider kann ich nicht aufstufen. Komm. Ach ja, gibt es vielleicht hier auch noch? Haha, so geil. Kismetstein. Steigen Sie Ihren Artikel zu finden Rate. Stirb. Ta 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 ta. Oh, nee, genau. Nee. Nee. Boah, der Kleine. Oh Mann. Warum muss es so viele Wege geben? Nein, ich werde mich nicht hinknien. Niemals. Nee, hätte ich auch nicht vorgehabt. Ich kann noch mal aufleveln. Soldat Speer. Dolch. Saltwood Zweig. Ja, jetzt sollte ich doch mein neuer Zauber benutzen können. Yes. Oh. Conduit of Mind. Achso, jetzt bin ich hier. Ha. Sehr schön. Okay. Oh. Nee, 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 nee. Nein, ich bin zum ersten Mal tot. Okay, dann wäre das sowieso ein guter Zeitpunkt, mal aufzuhören, wa? Ja, bin ich doch noch relativ weit gekommen. Also Jungs, dann würde ich euch einen schönen Abend wünschen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.